Jo Leute, was geht ab? Hier sind wir, die Bromance Daddies. Ihr wisst, wir sind Nick und Leon, wir sind die Bromance Daddies, die Jungs, die zufällig gleichzeitig Papas wurden. Und weil wir nicht nur über Daddy-Themen reden wollen, machen wir auch hin und wieder so Sachen wie deutschen Content. Wir sind halt sehr, 30 Content. Wir sind halt sehr, sehr deutsch. Und deswegen kennen wir auch Trinksprüche, die ultra-deutsch sind. Wenn du deutsch bist, dann würde uns interessieren, wie viele von diesen 20 Trinksprüchen du kennst. 20? Oh ja. Lieber 5 vor 12 als keins nach 1. Stimmt echt. Lieber Mond, du tust uns leid, du hast allen Grund zur Klage. Du bist nur 12-mal voll im Jahr, wir sind das alle Tage. Rosin! Das ist ja philosophischer Suff. Ich möchte mal kurz ein Gedicht aufsagen. Lieber Mond! Dann lieber Derber. Der Kopf stinkt, die Füße stinken, höchste Zeit ein Bier zu trinken. Warum? Prost Gemeinde, Vorstand säuft. Das ist so ein richtiger Dorfsuffspruch auch. Absolut. Alkohol ist mein größter Feind. In der Bibel steht aber, deine Feinde sollst du lieben. Clever. Gott hat gesagt, du sollst saufen. Nicht lang schnacken, Kopf in Nacken. Wegbier geht immer. Ist echt so, oder? Ich liebe Wegbier. Weißt du, wenn es so schön schäumt schon. Wegbier ist ja auch gar nichts trinken, das ist mehr Nahrung für unterwegs. Ach so. Ja, Wegbrot, ja. Hasta la vista, heute saufen wir Kanister. Fast vergessen. Megaspruch. Um den Kopf, um den Kopf, in den Kopf. Auf Ex? Nee, auf die trinke ich nicht. Ah, nee. Nach vier ist vor vier. Weißt du, was ich meine? Irgendwo auf der Welt ist es vier. Ja, und wenn es vor vier ist, ist es auch schon wieder nach vier. Also, Alkoholiker lieben diesen Trick. Like, wer es kennt. Kein Bier vor vier, aber drei vor zwei. Oder so, lief ich. Ich kann zwar nicht sofort folgen, aber Prost. Er hat irgendwas gesagt. Geht eigentlich nur um die Stimmung. Heute kommt die Post. Bier zu mir. Ich nehme vier. Und dann geht er so, nur ein Schwein trinkt allein, nur eine Sau nimmt's genau. Das ist von Schiller oder von Goethe. Apostolos. Man kennt ihn. Die Sonne scheint durchs Fensterloch. Einen trinken wir noch. Macht Sinn. Reimt sich fast. Prost. Egal wie dicht wir sind, Goethe war dichter. Ja, das ist gut. Halber Brand ist rausgeschmissenes Geld. Noch eins bitte. Kennst du so Leute, die einfach leider nur, nur Vollsucht zählt? Alles andere ist komplett unnötig. Erste auf Ex. Auf Ex? Nee, auf die trinkt man nicht. Das Reh springt hoch, das Reh springt weit. Warum auch nicht? Es hat ja Zeit. Prost. Ja, okay. Okay, alles klar. Okay. Hier so ein Spruch für eine Geburtstagseinladung. Chillen, grillen, Kasten killen. Mhm, würde ich sagen. Klingt super. Komm ich vorbei. Perfekter Tag. Und dann vor Ort Prostata. Sonst Rostata. Hat euch dieses Video gefallen? Habt ihr Bock auf mehr von Nick und von Leon? Dann gerne mal dem Video ein Like geben und uns abonnieren. Ich sag's immer gerne dazu. Weißt du, wer die Glocke anmacht, ist klar im Vorteil.